Und herzlich willkommen. Mein Name ist Alessio und willkommen zurück auf dem Kanal Italiano. Eine Woche ist vorbei, nichts ist gekommen. Wieso? Die scheiß Kamera, die ich kann, hat nicht richtig funktioniert. Es hat zwei, drei Aufnahmen, die ich habe können retten, aber das WLAN ist eine Katastrophe gewesen. In keinem einzigen Hotel hat irgendetwas funktioniert und das hat mich richtig aufgeregt. Also es ist wirklich, was das geht, richtig Katastrophe gewesen. Ich konnte wirklich eigentlich nichts können machen. Und dann habe ich wirklich am dritten Tag, also vorgestern, habe ich gesagt, ich lasse es. Ich lasse es, es hat einfach keinen Sinn und es bringt mir auch selber nichts mehr. Dann habe ich aber gar keine Videos mehr gemacht. Es ist auch nichts gekommen. Über Facebook haben wir die Information bekommen, dass nichts kommen wird. Hoffentlich haben sie es auch gelesen. Ich weiß es halt nicht, ob sie es auch gelesen haben. Ich tue jetzt gerade das Team noch vorbereiten auf das nächste Spiel, was wir jetzt spielen, FUT Champions. Und jetzt wieder ein kleines Infovideo, einfach so mal zum Talken. Eben, wieso nichts gekommen ist die Woche. Es ist halt nichts gekommen, weil halt diverses passiert ist, wo ich nicht haben wollte. Eben neben diesen Sachen. Und da habe ich mir einfach innerlich gesagt, dann lasse ich es sein. Und lasse es einfach, weil es bringt einfach nichts. Das hat mich halt richtig ein bisschen aufgeregt, weil wirklich einfach nichts gegangen ist. Ich bin am PC gehockt, habe mich auch wirklich aufregen müssen, weil einfach nichts gegangen ist. Und das ist wirklich, ihr müsst euch vorstellen, so, ihr wollt unbedingt was fertig machen, wollt Abschlussarbeit. Wenn du unbedingt die Abschlussarbeit fertig bist, sonst gibt es eine schlechte Note. Und das ist mir eigentlich jetzt gerade passiert. Also eine schlechte Arbeit, nichts passiert. Was? Mindestens drei Ligen. Was? Drei Ligen mindestens. Ja, okay, dann schauen wir schon das an. Und deswegen ist auch nichts gekommen und das habe ich halt ein bisschen schade gefunden. Klar, es hätte alles können ein bisschen passieren in dem Sinn, aber ja, was will man jetzt dagegen machen? Wirklich, es ist ein bisschen blöd gelaufen. Also da kann man sicher mal den Schmiedebach reinhauen. Und Rein mal als Goalie hinter mir. So. Jetzt geht's da. Jetzt haben wir die Liga, zweite Liga und Französisch. Wobei, statt der Nata Sic oder der Duschuro könnte ich ja jetzt den Ding reinhauen. Das Smalling. Ah, 83 käme auch dann. Warte mal. Gazelle plus, ja, nein, mach ich so. Und Nata Sic gegen Ding vielleicht. Minus 6. Nein, das wird zu wenig. Okay, dann gehen wir halt so ins Spiel, ja. Jetzt muss ich schon schauen, dass wir Kommentator auch raushauen. Das geht, dann spielen wir auch mal eine Runde FUT Champions mit wieder ausgleichen. Aber ja. So, weiter. So, ich Wolfsburger Mafia. Das Trikot muss ich auch mal wechseln. Dann will ich mit der Schwarzen spielen. Und Spieleinstellungen. Okay, das soll ich nachher einstellen. Also könnte jetzt noch etwas ändern? Okay, nein. Oh nein. So. Man schaut sein Team an. Ah, ausgelehnt. Hat drei Ligen. Gomez. Französisch, ah, Französisch und Englisch natürlich. Ja, dann geht's. Marius Matuidi, Ben Arfa, Dele Alli, Gomez, Walcott, hat man echt starke Truppe und Bellerin natürlich rechts außen. Kann man nichts dagegen sagen. Jetzt habe ich gerade Glück, jetzt gehe ich gerade schon da in Einstellung kurz ein, hau den Kommentator raus, auf wo ich sicher keinen Bock habe. Komm, Audio, so, Kommentator. So, gut. Also eben, das ist einfach auch nichts gekommen. Es wird ab Montag Karrieremodus kommen. Und da schauen wir dann genau, welches und welches Team ich genommen habe. Das schauen wir dann alles an. Oh, schon die erste Chance Meier nach gut 2 Minuten. Also mich darf man nicht so unterschätzen. Obwohl ich eine ausgeglichene Bilanz habe. So, Schmiedenbach, aber nochmal einmal aussetzen. Oh, kein Foul. Ja, richtig fair. Und als ob Walcott schneller ist als der, eben, ich kann man sagen, als der Aubameyang. Oh, Glück gehabt, ich bin am Ball angekommen. Gut. Und deswegen ist halt die Woche nicht gekommen. Leider wirklich schade, wenn ihr aber den Ausschnitt wollt sehen, was ich gemacht habe. Oh, na, komm, Rocket League. Nein, jetzt nicht, Mann. Ich weiß nicht, ob ihr das lesen könnt, aber einer schreibt, ob ich nicht in Rocket League kommen kann. Hugo Lloris, Info, Mann. Rettet mir den Arsch. Oh, jetzt ist stark. Oh, Aubameyang ist durch. Oh, rot. Rot, eindeutig rot. Nice. Ich weiß nicht, wieso du da extra riskierst. Jetzt bekommt er hoffentlich rot. Ja, rot. Einer geschrieben, ob ich Rocket League komme. Das wird eventuell auch wieder kommen, mit der Freundin und mit halt Kollegen. Aber verdient rot. Da, eben da. Lieber Kreis, lieber stören. Du kommst viel besser an, als jetzt rot zu bekommen. Also das ist wirklich blöd für ihn jetzt. Aber eben, vor allem ich kann einigermaßen Freistoß kann ich einigermaßen. Jetzt muss ich nur schauen, dass ich richtig treffe. Ah, die ganze Einladungen sind mich nerven, Mann. Und deswegen ist einfach nicht gekommen. Aber falls ihr dann wollt, doch vielleicht was sehen, was ich gemacht habe, oder sollen wir mal in einem Video erzählen, was wir genau gemacht haben. Wir sind ja ein bisschen mit Offside, ja, ganz klar Offside, kein Stress. Wir sind ja mit dem Rollstuhl, ich schon sagen. Ich weiß nicht, wieso ich jetzt auf Rollstuhl gekommen bin. Sind wir ja von... Oh Gott, was macht der? Sind wir ja mit dem Zug von Köln aus haben wir angefangen und sind dann via Düsseldorf, Gladbach, Dortmund auf Hamburg und heute Morgen ist vor über 5 Stunden heimgekommen. Das nehme ich jetzt gerade das Video auf und ihr heute noch mitbekommen, wieso was genau passiert ist. Eben, da könnt ihr... Wow, das ist ja perfekt. Jetzt, das Spiel läuft ja richtig gut im Moment. Also richtig gut, es steht einfach 0 noch, aber sonst... Alles klar. Eben, das ist halt nicht gekommen. Jetzt gut, jetzt, ich kann nicht schon anfangen gehen, das merke ich gerade. Oh, oh! Alter! Embolo! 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 Oh Gott. Und verletzt ist auch noch. Ginter ist doch auch schon verletzt. Ah, also der Liste Ende soll jetzt mal chillen. Schau so, einfach stören. Ja, und dann noch das Wetter! Alles klar! Genau aus dem Grund mache ich kein Ding. Das ist halt ein Anteil dann. Oh Gott im Himmel. Die Folge wird dann etwa 10 Minuten lang sein. Ich lade sie dann via PS hoch, weil der Laptop muss ich noch fertig ist, den ich mir jetzt gekauft habe. Also sonst, weil die andere Festplatte gerissen ist. Alter, vor allem das Passen ist heute jetzt so schwierig geworden, wenn du nicht Millimeter genau dem anderen den Pass gibst und dann kommt er einfach nicht an. Das kannst du vergessen. Ah, und jetzt. Oh, das ist faul. Schiri eben, ja genau, was ich sagen. Diese Pause macht logisch. Embolo ist verletzt. Na toll. Fortunis ist aber gleich stark. Dinge nicht so. Smalling so nicht. Nikolic schon. Player. Player ist genau stark. Gut, dann kommt halt der Player jetzt. Für Embolo. Schade. Ah, also teilweise die, ich weiß nicht. Die Freischüsse musst du einfach Glück haben. Die Freischüsse kann ich wirklich, teilweise kann ich sie, teilweise kann ich nicht. Ah, und der Pass ist wieder Katastrophe geworden. Also ich finde einfach allgemein, FIFA 17 ist viel komplizierter geworden. Nein! Nein! Was? Oh, alles klar. Ich will zweite machen, funktioniert natürlich nicht bei mir. Und vor allem das Ding sollte ja anscheinend besser geworden sein. Das um Abschirmen vom Ball. Das hat ja besser geworden sein, das verstehe ich auch nicht. Das ist ja wirklich nicht besser geworden. Na, das wird beruhigt jetzt mal eine Runde. Mit den Vlogs schaue ich, dass ich wirklich mittlerweile ein bisschen besser wird. Vor allem was halt auch die Videos allgemein angeht, wird ja Sachen geändert dann später. Jetzt muss ich erstmal wieder. Ah, wow. Ich denke, der Ball geht jetzt hier. Wieso immer so knappe Ball? Also jetzt wird sie dann wieder. Aber ja, vielleicht mal. Ah. Also teilweise siehst du die Pässe, die wirklich. Die Menschen, die kommen nicht an, die Schlangen kommen jetzt an. Und in YouTube-Videos sehe ich das so häufig und bei mir. Ah, gar nicht. Kannst du vergessen, bei mir gibt es das nicht. Ja, an der Seite jetzt mal chillen und jetzt der Trick. Ah, der. Was machst du? Ich hasse es halt, das automatische Wechsel teilweise. Das ist völlig unnötig. Ah, das Abfangen ist auch so blöd geworden. So. So, jetzt. Gut, ich muss auch viel, viel früher schiessen. Vor allem braucht es nachdem ich Kreis drückt habe, macht der Fuß ja so einen Schritt vorne. Und dann braucht er eine halbe Stunde, bis er sagt, okay, jetzt kann ich wahrscheinlich wieder. Okay, was ist jetzt das? Ich habe eigentlich ganz normal X gedrückt. Das ist was, also so ein Bug. Alter, lauf doch. Alter, das kann. Schau, wenn er jetzt am Ball kommt. Das ist doch möglich! So, jetzt ist fertig lustig, aber wirklich jetzt. Okay. Also Ball abfangen kann er definitiv besser als ich, aber dafür kann er nicht so gute Pass machen wie ich. Oh. Also die Reiz allgemein ist brutal geil. Wir haben insgesamt 6 Stadien besuchen. Also besuchen, was heisst da besuchen? Einfach von außen anschauen. Wir haben eine Stadiontour haben wir gemacht. Es ist unglaublich, was meine für Fehler macht. Ich weiß ja echt nicht. Da ist das 5. Ich konzentriere mich jetzt einfach mal. Er ist einer weniger, einer weniger. Ich komme mit dem 4:2 wahrscheinlich noch nicht klar. Und ich haben wir das spielen. So. Okay, ich muss jetzt mal umstellen. 6, ich habe bessere Torschüsse dafür, dann haben wir. Ah, Gott im Himmel. Also ich muss mal wechseln auf das 4-2-3-1, wo ich normalerweise immer spiele. Das ist das gewesen. Hermann. Muss ich es. Nein. Doch. So. Und dann nehme ich den Seferovic raus, dafür nehme ich den Weigel jetzt mal hier. Weigel und Schmierenbach machen es hinten und dann. So. Hoffentlich klappt es mal so. So, gehen wir mal in die zweite Halbzeit. Hoffentlich wird jetzt die besser und holen wir das 2:0 auf. Mal ab. Oh, es langt. Schön, das ist. Was? Schön. Ah, ich muss jetzt hinten schon aufpassen. Loris, aber weiterleiten auf die andere Seite. Gut, jetzt einfach mal locker spielen. Aber dann nochmal da Pass. Ah! Oh Gott im Himmel. Naltosic macht das aber brutal hinten. Das ist ein brutales Ziel. Nein, wieso führen? Wieso machst du es führen? Wieso der Pass führen, wenn ich Druck hindere? So. Was? Was? Alles! Also Vorteil kennt der Schiri immer noch nicht. Seit FIFA 16 nicht. Das ist ja unglaublich. So, weiter. So, jetzt Weigel. Ach du heilige Scheiße. R1. Einfach R1 gedrückt. Ich habe nichts mehr gedrückt. Und zu weit rechts bin ich auch nicht gewesen. Auf FIFA 16 immer geklappt. Jetzt schickt er der andere und der blockt. Na, das sieht perfekt ab. Schau damit, ja, weiterleiten. Super. Super. Ah, oh Gott im Himmel. Komm jetzt. Schön. Ruhe. Also er stört einfach genau meine Zentrale, wo alle Pässe ankommen. Jetzt, wenn ich jetzt einfach schnell spiele. Ah, das Dribbeln auch so allgemein viel schwieriger geworden. Auf mal runter. So, gut spielen. Gut. Jetzt aber. Alter, das kann doch nicht wahr sein! Als ob ich zu dumm bin zum Goal schiessen. Es wäre ganz klar zwei Goals gewesen jetzt. Ja, Mann! Komm jetzt! Die fucking Ernst, oder was? So, fertig jetzt. Also er konnte mich jetzt einfach aus. Was macht der Aubameyang vorne? So, fertig. Gut. Quer rüber. Schieß doch direkt! Wieso legst du nochmal vorne? Das ist unnötig gewesen. Viel zu unnötig. Schau, ich setze genau. Und Kinder. Knochen. Er provoziert, hallo. Mal genau so spielen. Das ist 75. Den fucking Ernst, Alter. Goalie. Abgelenkt, Ecke. Also, das ist FIFA. Wenn du verlieren willst, wenn FIFA will, dass du verlierst, dann verlierst. Fertig. So. Meine Fresse, der Fluch ist so. Ja, super. Als ob ich keinen gescheiten Pass kann machen. Also Passcode will ich nachher mal sehen. So, Guerrero, perfekt. Uhr. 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 Aber. Nochmal Uhr und jetzt schiessen. Wieso chippst du denn? Das kann doch jetzt hier, chippt einfach. Ja. Ah, alles klar, Alter. Ja. Also ab 2-0 spiele ich. Das ist doch. Boah, FIFA 17. Also ich habe jetzt eine Woche kein FIFA gespielt, aber das. Also ich lade die Folge sowieso, weil ich heute wirklich keine Zeit habe. Ich habe morgen nächste Woche Prüfung um die extra Scheiß Moment. Aber FIFA 17, genau die gleiche Hürde wie FIFA 16. Also ja, für mich hätte ich gesagt, aber das schaffe ich eh nicht mehr. Das müsste eine Wundergrenze, wenn das jetzt eine. Wieso gehst du nicht einfach ihm? Ja, genau so. Ah. Ich weiß schon, das nächste Spiel gönne ich 4-0. Kollege, 2-0 Führung. 88 Minuten, ich mach nichts mehr draus. Und so ein Schluss ist wieder gut. Ja, 3 Minuten. Vor allem die Flanken, wie die manchmal aussehen, das ist ja. Ja, rein weg vom Ball. Ja, komm jetzt. Zieh doch durch. Ja. Leute, eben, jetzt wisst ihr halt, was die Woche passiert ist. In der Folge wahrscheinlich auch so. Champions, Food Champions liegt mal also sowieso nicht. Wir sind ausgeschieden. Schade. Schade. Also die Mannschaft weiß ich halt nicht. Ich werde wahrscheinlich einmal so eine Mannschaft, so eine Serie machen. Nicht mit dem Team, das Team wird mein Hauptteam sein. Wobei ich es auf Italien wieder umsetzen werde. Das heißt, wie in der letztes Mal 1300 Münzen bringt mir zum Moment auch nicht viel. Ja. Also ich kann mir vorstellen, das FC Basel Team zu machen. Aber das schaue ich noch alles an. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir sehen uns beim nächsten Mal und bis dann. Ciao zusammen.